Was ist denn da unten drin? Oh, oh. Aua. Ach, is schon weggert. Das hat aber ganz schön Schaden gemacht. Aber gut. Da haben wir Untote erinnert. Da is auch noch so ein Knabe. Da geht's nicht weiter. Die treffen ja nicht schlecht, ne, die Herren? Da is nix. Weg damit. Da kann man sich ja leicht verlaufen, da unten. Da steht bestimmt einer im Eck. Sag ich doch. Da is noch so ein Hampelmann. Jetzt nimmer. Ich hoff, das hat nur einen Ausgang. Das is ja doch irgendwie ein ziemliches Labyrinth da unten. Waren wir da schon? Was war denn das jetzt? Oh oh. Zwei auf einmal is nicht gut. So, jetzt aber. Ja, wir sollten uns vielleicht heilen. So. Hämmer wieder gemacht. Und gleich wieder die Mana füllen. So, dafür fressen wir mal die Feuerwurzeln weggert. Was is denn da herinnert? Is da noch einer? Was is denn das da? Nichts zu holen. Ein Skelettmagier, die haben wir schon lange nimmer getroffen. Ohne den richtigen Schlüssel krieg ich das nie auf. Ach, da is er. Da is zu. Scheiße, wie kommen wir denn da rein? Knochen eines Skeletts. Tja. Da is Sackgassen. Da waren wir vorher. Was is dann da hinten? Ah, war noch einer. Tja, auf jeden Fall brauchen wir da einen Schlüssel, sonst kommen wir da nicht rein. Wo der wieder is, wissen wir natürlich wieder nicht. Wie immer. Jetzt muss ich mal schauen, dass ich zurückfind. Da nicht. Ach, das haben wir eh schon. Tja, keine Ahnung, wie wir da unten weiterkommen. Vielleicht wissen wir's oder erfahren's einmal, ich weiß nicht. So, jetzt werden wir uns einmal das Buch anschauen. So, wo hammer dann das Buch? Die Hallen von Irdorath. Xarak Bendardo. Ah, das Buch öffnet sich. Es ist ein Brief und ein Schlüssel in dem Buch versteckt. Geheimtür, ach so. Ja, hätt ma da vorher gschaut. Jetzt hammer nämlich en Schlüssel kriegt. Und irgendwann hat er die Diener beschworen, also die Skelette da, die jetzt umeinander liegen. Ja, jetzt wissen ma das schon mal. Jetzt muss ich natürlich wieder hinter finden. So, war net ganz so schwer. So, ich hoff, die macht's jetzt, oder losst sich öffnen. Ja. Oh, oh. Vielleicht sollt ma mal speichern. Das hört sich ja nix so gut an. Dämonen. Skelette. Wie viel? Zwei Stück? So, mal aus dem Weg. Da hör ich noch eine Klinge. Da gibt's nix, also geht's da hinten weiter. Dämon, oder? Wo is das einer? Das sind zwei. Zwei wird ganz schön hart. Wissen ma ja. Vielleicht sollten ma mal schnell noch uns heilen. So, dann tun ma noch schnell den da. Und dann locken ma mal die Herren an. Ach so, er kommt da nicht durch. Oh, oh, das sind mehr als zwei. Kann man den mit Pfeilen? Vielleicht sollt ma den da wählen. Ach, den treffen ma gar nicht. Ja, das is ja wieder klasse. Dann immer auf die Tour. Hey, das, die Klaue Beliars. Schickt die ganze Höllenbrut wieder zurück, wo's hergekommen is. So, einer noch. Und der hat's auch hinter sich. So. Und was gibt's jetzt da herunten? Wir sollen aber nicht die ganzen Bücher lesen, oder? Normal nicht. Ein Trank. Runenstein. Seekarte zur Insel von Irdorath. Verzaubertes Buch. Und das war's, oder wie? Almanach. Da hast mit irgendeiner Schwertweihe. So, pass auf, was haben wir denn da jetzt gekriegt? Einen Runenstein haben wir gekriegt. Und was für einen? Wahrscheinlich en leeren Runenstein. Ja. Un dann hammer noch e Seekarte kriegt. Da hast du dich also versteckt. Verdammt weit weg. Ich werde ein Schiff brauchen, um dahin zu kommen. Genau, un do werre mer dann hi müssen. Ach, das war e Anleitung. Moment emol. Eine Teleportrune. Ja, was denn für e Teleportrune? Hammer widder en Ding do? Hammer net. So, also Moment, ich muss mer das nochmol durchlesen. Ach so, Runenrohling und ein geweihtes Fläschchen. Das hammer ja schon kriegt, das is alles do drüben gelegen. Wo is denn das Fläschchen? Das is natürlich e gute Frage. Die Tränen Innos. Ach so. Jetzt müssen mer nur noch en Runentisch finden. Ich tu mol speichern. Un dann kenne mer zu irgendeiner Rüstung oder so, hat's geheißen. So, pass auf, jetzt müssen mer mol widder ausseh do. Das machen mer aber so. Geht schneller. Hey, ich hab gehört, du warst ziemlich lange im Keller des Klosters. Was hast du herausgefunden? Ich weiß jetzt, wo sich der Feind versteckt hält. Es ist eine kleine Insel, nicht weit von hier. Das ist unsere große Chance. Wir müssen sofort aufbrechen und das Böse endgültig vernichten. Hast du schon mit Diego darüber gesprochen? Ich denke, er wird dich begleiten wollen. Was ist mit Gorn? Rede mal mit ihm. Ich habe gehört, dass er wieder aus dem Minental zurückgekehrt ist. Und vergiss Lester nicht. Wenn du ihn nicht aus seinem Tal herausholst, wird er da noch vergammeln. Meine Rolle dabei kenne ich auch schon. Ich kann dein Mana steigern und im Runenbau behilflich sein, wenn wir gegen den Feind antreten. Wann geht's los? Wir kommen an Bord. Wir treffen uns am besten am Hafen. Warte dort auf mich. Gut, wenn du soweit bist, werde ich dort sein. Wo soll ich nach einem Kapitän suchen? Frag doch mal Jorgen. Der ist doch Seemann. Er müsste eigentlich noch im Kloster sein. Wenn er dir allerdings nicht weiterhelfen kann, wirst du auf den Bauernhöfen oder in der Stadt nach jemandem suchen müssen, der ein Schiff steuern kann. Sprich am besten mal mit Lee oder geh zum Hafen von Khorinis. Was Besseres fällt mir im Moment nicht ein. So, also wir müssen unsere Freunde heimsuchen, denn die wollen wir alle dabei haben, denn wir müssen jetzt zu die heiligen Hallen von Irdorath und die befinden sich auf einer kleinen Insel. Schon genug Probleme hätte. Und da werden wir mit dem Schiff hinfahren und dann nehmen wir natürlich das Schiff von den Paladine. So steht es in den Ist ja sowieso das einzige Schiff, was da ist. Das war keine große Sache. Und Ding haben wir schon umgeschickt, an Milton. Jetzt brauchen wir noch einen Kapitän. Jorgen, der war doch immer da herinnen irgendwo. Da hinten ist er. Warte mal. Ich könnte dir vielleicht einen Job als Kapitän anbieten. Du willst mich doch wohl nicht verkohlen, mein Junge. Also wenn das wahr ist, dann bin ich doch sofort dabei. Es gibt da nur ein kleines Problem. Ich habe den Novizen hier die halbe Vorratskammer weggefressen. Sind ganz schön sauer, die Jungs. Glaube nicht, dass mich der oberste Magier hier einfach wieder so gehen lässt. Ich muss erst meine Zeche bei Pyrokar abarbeiten. Tut mir leid. Bei Pyrokar, ja, dann sollte man vielleicht mal mit dem Typen reden, dass er uns einmal den ausleiht.